Heute habe ich wieder eine leckere Torte für euch ohne Backen für Kokosliebhaber. Also unten ist ein Keksboden, wie gesagt ohne Backen, und oben ist Kokostopping. Das ist sowas von lecker geworden und ist auf die Schnelle gebacken oder nicht gebacken, also auf die Schnelle vorbereitet, und zeige euch die Zutaten dazu. Ich werde erstmal eine Schokoladensoße vorbereiten. Dafür brauchen wir 7 Esslöffel Kakao, 150 Gramm Zucker, 250 Milliliter Wasser, ein Päckchen Vanillezucker, 150 Gramm Butter und so ungefähr 50 Gramm Kokosraspeln. Das Ganze gebe ich jetzt in einen Topf hinein und werde das einmal aufkochen. Jetzt koche ich das einmal auf. Und wir brauchen Biskuitkekse. Ihr könnt beliebig jede Sorte nehmen. Ich habe einfach jetzt das genommen, weil ich das zu Hause hatte. Und die werde ich einfach klein machen. Also ihr müsst nicht unbedingt diese kaufen. Wie gesagt, ich hatte zu Hause diese. Deswegen nehme ich die. Aber ihr könnt beliebig jede Sorte nehmen. Die gibt es auch ohne Schokolade. Ihr könnt auch ganz normal Butterkekse nehmen. Jetzt gebe ich die noch warme Schokoladensoße über die Kekse und vermische das einmal. Und drücke das einmal an. Gebe das so für 2 Stunden in den Kühlschrank. Ich habe 2 Packungen Schlagsahne geschlagen. Ich habe dann 4 Packungen Sahnesteif hineingegeben. Jetzt gebe ich 2 Esslöffel Kokosmandelcreme hinein. Die gibt es fertig zu kaufen als Brotaufstrich. Und gebe noch Kokosraspeln hinein, so ungefähr 100 Gramm. Ich habe die Kokosraspeln aber vorher angeröstet. Ich nehme ein bisschen von der Creme für die Deko ab und werde den Rest über den Boden geben. Jetzt gebe ich den Kuchen noch mal für 1 Stunde in den Kühlschrank. Ich werde den Kuchen jetzt dekorieren, also mit der Sahne, was ich ja übrig gelassen hatte. Und dekoriere den Kuchen mit Raffaello. Ich werde dann so halbe Raffaello darüber geben. Und stelle den Kuchen kalt. Ich hoffe natürlich, dass euch auch dieses Rezept gefallen wird. Probiert es unbedingt aus. Euch wünsche ich viel Spaß dabei und sage tschüss, bis zum nächsten Video.